mein Sicht. Ich sah fernab Lichter, die Erleuchtung nur noch nicht. Ein Land ohne Grenzen, so frei wie der Wind. Hielt mich doch mein Schicksal, ich war ja nur ein Kind. Das Leben war kostbar, sag danke, sei still. Das Leben war nicht fair, ich wollte mehr. Blutlust, ich träumte von Farben, die niemand sonst sah, die mancher übermalte, bis mein Leben farblos war. Ich träumte von Männern, die Lust war geboren, doch ich hatte Angst vom Tod, so gab man mich noch nicht ganz verloren. Ich tauschte die Landluft in städtischen Smog. Mein Feuer war entfacht, die Lust erwacht. Schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Lust, Blutslust. Ich hoffe, ihr habt noch Lust. Lust auf Leben und Liebe. Leben und Sterben. Lust auf Sterben. Lust auf Verlust. Was ist Lust eigentlich? Ein Gefühl? Eine Sehnsucht? Und was passiert, wenn diese Sehnsucht tatsächlich zur Sucht wird? Lust, Blutslust. Überall Herz verschmiert, überall Schmerz verzehrt, überall Blutslust. Blutslust. Lust ist vergänglich, Verlust heißt nur Tod. Leb, wie du fühlst. Du kannst nur leben, wenn du willst. Leb, wenn du willst. Du kannst nur leben, wenn du fühlst. Der Tango meiner Jugend. Mit einem anderen Hand in Hand, da ist das allerhand in diesem Land. Frauen küssen andere Frauen nur im Film, weil das der Mann so will, dann ist's normal. Obwohl zwar die Nazis viele Juden umgebracht, wird über Judenwitze ganz gerne noch gelacht. Das ist schon so lange her, Mitleid nutzt heute eh keine mehr. Einfach mit, wenn einer dumme Witze macht, sonst wirst du schnell zum Außenseiter. Mach dich nicht selbst verdächtig, lach auch über dich, du bist dein einziger Begleiter. Die Leute sind doch oft ziemlich grässlich, und wenn sie dir sagen, Jesus, na, bist du hässlich. Weiter grinsen, lach einfach mit, wenn einer dumme Witze macht, sonst wirst du schnell zum Außenseiter. Gott, das haben wir doch schon tausendmal gehört. Gesellschaftskritik, schön und gut, aber wir wissen das doch eh. Warum also? Nun, ich dachte mir, etwas Ernsthaftes, etwas Kritisches sollte dieser Abend schon noch gehabt haben. Also beginne ich gleich damit, dann haben wir es hinter uns. Danach machen wir es uns mal gemütlich mit leichter Kost und schöner Unterhaltung. Bla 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 bla. Ich bin ja im Land aufgewachsen worden. Und dieses ländliche Kleinstadtdenken, soweit man das überhaupt als Denken bezeichnen möchte, prägt ein Kind ja schon irgendwie. Und lange Zeit ist es besser, still zu sein. Psst. Zwischen dürfen meine Gefühle raus. Meine Gedanken sollen Sätze bekommen. Mein Leben muss passieren. Und manche Leben fragt man sich ja, warum das und das passiert und das nicht. Und auch im eigenen Leben weiß man nicht, wie es weitergeht, was als nächstes kommt. Berg- oder Talfahrt? Rückenwind? Durststrecke oder schon Zielgerade? Wie es weitergeht, weiß man nicht. Manchmal kommt etwas völlig aus dem Zusammenhang gerissen. Der OF macht mit der Mail.
Ein Jahr ist große Geld und von der dritten Welt sagt er nichts mehr. Todesurteil, Amoklauf, Kind totgekifft. Solang's mein Kind nicht trifft, ist nicht verkehrt. Weil mir was Besseres haben, weil mir sind da geboren. Und wenn wir ehrlich haben, und da sonst keiner was verloren. Gott hilft in der Not. Und wer an den richtigen Gott glaubt, der kriegt sein Brot. Mach einfach das, was deine Väter schon gemacht, sonst wirst du schnell zum Außenseiter. Lach dann, wenn alle lachen, es wird doch gelacht, so kommst du an, wenn auch nicht weiter. Ein guter Christ lebt brav und ehrlich, jedoch die Wahrheit, die war immer schon entbehrlich. Weiter grenzen, lach einfach mit, wenn einer dumme Witze macht, sonst wirst du schnell zum Außenseiter. Ich bin ja auch zum Christen gemacht worden in Pfarrkirchen. Pfarrkirchen? Ich weiß nicht, ob ihr Pfarrkirchen hier kennt. Pfarrkirchen, das liegt in Niederbayern. Zwischen Wurmansknick und Untergroßensee. Nein? Gleich an der Grenze zu Braunau. Das kennt man vielleicht noch. Pfarrkirchen ist schön. In Pfarrkirchen leben ca. 15.000 Menschen. Und 95% sind, wie sich das für Bayern halt so gehört, katholisch und christlich-sozial. Die restlichen 5% sind in Ordnung. Außenseiter gibt's in Pfarrkirchen nicht. Kleine Geheimnisse und Schwächen hat zwar schon auch jeder, aber das weiß man nicht. Darüber redet man nicht. Dass der Apotheker in der Passauer Drogenszene ein gern gesehener Kunde ist, das weiß man nicht. Oder dass der eine Stadtrat im Vorderrat schon mal ganz gerne Sachen sagt, die gar nicht so christlich-sozial sind, das verzeiht man ja, weil man sonst so ein guter Mensch ist. Man geht jeden Sonntag in die Kirche, zweimal im Jahr zur Beichte, wo er alles sagen kann. Oder bis vor kurzem halt noch konnte. Jetzt gibt's den neuen Kaplan. Und der wurde angeblich beim Schwulenstammtisch in Braunau gesehen. Also, jetzt nicht, dass man annehmen sollte, am Land wäre man intoleranter als in der Stadt. Aber man weiß halt einfach noch, was sich gehört. Und für einen Pfarrer gehört sich das ja wirklich nicht. Und man weiß halt noch, was sich gehört auf dem Land. Sympathie reicht aus für einen Ehebund. Zwei Kinder und ein Hund, ein Haus mit Zaun. Kinderschreie machen dann die Nerven blank. Doch es gibt Gott sei Dank den Watschenbaum. Weil uns der Kirche das Kondom sabotiert und dabei zuschaut, wie die Welt an AIDS krepiert, leben wir irgendwann am Mond. Nur die Reichen, die werden vorher noch geklont. Wach einfach auf, wenn dich ein böser Traum erschreckt. Doch was soll das? Der Traum geht weiter. Machst du auch Licht, bist du vom Schatten schon gepackt. Du bereust viel zu spät. Tja, leider, dein Leben kommt dir ganz schnell abhanden. Du hast kaum irgendwas verstanden. Weiter grenzen, kommt der Junge von der Schule nach Hause, sagt er: Mama, Mama, im Piranha-Becken schwimmt ein Skelett. Mama, Mama? Weiter grenzen, mach einfach mit, wenn einer dummer Witze macht. Was sagt Camilla Parker Bowles zu Prinz Charles, wenn sie im Radio Candle in the Wind hört? Hör mal, Charles, sie spielen unser Lied. Weiter grinsen, lach einfach mit, wenn einer dumme Witze macht. Kommt ja keiner in eine Buchhandlung, kauft sich ein Buch von Salman Rushdie. Fragt mir der Verkäufer, soll ich sie denn einpacken oder wollen sie es gleich hier verbrennen? Weiter grinsen, lach einfach mit, wenn einer dumme Witze macht, sonst wirst du schnell zum Außenseiter. Menschen gekommen sind. So ohne Publikum ist es halt doch immer irgendwie seltsam. Aber das ist ja heute mal nicht der Fall. Ich erzähle aus meinem Leben. Von einer Außenseiter war ich eigentlich gar nicht damals. Ich meine, meine Schwester hat zu mir gesagt, ich bin so introvertiert, ich bin wahrscheinlich viel mehr ein Innenseiter als ein Außenseiter. Mich haben so viele Kleinigkeiten beschäftigt. Ich hatte zum Beispiel unglaubliche Angst vor Feuer. Weil ich mir gedacht habe, wo bekomme ich, wenn es brennt? So schnell heißes Wasser her, um das heiße Feuer zu löschen. Bis mir dann mein Vater eines Tages erklärte, dass man zum Löschen von Feuer nicht unbedingt heißes Wasser benötigt, sondern kaltes Wasser absolut ausreicht. Wie vielleicht ein Stein vom Herzen. Mir gingen so viele Gedanken durch den Kopf, bis ich dann eines Tages sagte: Gedanken, wenn ihr mir schon durch den Kopf gehen müsst, dann zieht gefälligst die Schuhe aus. Im Schlafpalast des Lebens
Schuld rinnt vorbei, der Halt der losgerissenen Schuld. Das Warten drängt vergebens, langes Suchen ohne Fund. Der Anker des Verlangens, unsinkbar auf dem Grund. Und wie geht's weiter, was wird sein? Halb erdacht und halb geträumt, bild ich mir alles rosig ein. Denn so viel kann passieren, wer weiß schon was. Ja, so viel kann passieren, wer weiß schon was und wie. Drum lebe ich fürs Jetzt und Hier. Drum lebe ich fürs Jetzt und Hier. Im Schlafpalast des Lebens, aufgewacht auf Wolken, die Erde stöhnt vorbei, ihr Schall leckt Schwerkraft abgegolten. Die Zeit des müden Bebens, Vergangenheit schon morgen, weiße Fleck auf schwarzem Glas, so rein bleibt doch verborgen. Denn wie geht's weiter, was wird sein? Halb erdacht und halb geträumt, bild ich mir alles rosig ein. Denn so viel kann passieren, wer weiß schon was. Ja, so viel kann passieren, wer weiß schon was und wie. Drum lebe ich fürs Jetzt und Hier. Drum lebe ich fürs Jetzt und Hier. Im Schlafpalast des Lebens, aufgewacht. Darüber geredet wurde natürlich nicht. So ein Leben zwischen Kühen und Kirchen mit CSU und mit Bier, das ist schon hart. Blasmusikkapellen, Fußballvereine und Trachtenumzüge eine Jugend lang. Wenn man sich entscheiden muss zwischen der Weihnachtsfeier der ehrenamtlichen Stadtbüchereihelfer und der Christbaumversteigerung des Kleintierzuchtvereins, weiß man gar nicht, wofür man sich entscheiden soll. Oder im Sommer zwischen dem Fahrradausflug mit dem Kegelclub der Eltern und dem Versprechen, Buhr, wenn du die Dosen nicht heil nur zum Wertstoffhof bringst, darfst vernäht mit zur Treibjagd. Aber es war eh ganz schön. Und irgendwann zog es mich dann doch weg und ich zog weg. Und irgendwie vermisste ich meine erdfarbene Heimat im rosa-rot-grünen München nicht wirklich. Hier passierte plötzlich mein Leben. Und plötzlich passierten Männer mein Leben. Lust. Und es war klar, die U-Bahn gibt uns eine Chance. Wir fuhren zu dir und hatten Spaß, doch schnell verging der erste Glanz. Warum? Ich will nicht jetzt, komm, nimm dich hin. Der Lederkerl schlug plötzlich zu, dann nahm mich wirklich ziemlich an. Mein erster Typ ohne Tabu. Warum? Du hast jetzt Lust, du willst mich gleich. Mein Name interessiert dich nicht. Du ziehst dich aus, was bist du schön? Dein Körper steht in meinem Licht. Für mich zählt nur die Sinnlichkeit. Du willst mich in Vergangenheit aus Lust. Antonio hieß der Zimmerboy im Strandhotel auf Ibiza. Jeden Morgen war er mein, dabei lief meine Kamera. Warum? Als Praktikant kam ich zu ihm, so jung und unschuldig, doch frech. Mein Lasso fliegt sein Konto dick, ich machte ihn zu meinem Knecht. Warum? Ich hab jetzt Lust, ich will dich gleich. Dein Name interessiert mich nicht. Du ziehst dich aus, was bin ich schön? Mein Körper steht in deinem Licht. Für dich zählt nur die Sinnlichkeit. Ich will dich in Vergangenheit aus Lust. Lust. Was war's für eine Gefahr? Verboten es im Anzug grau. Gleich nach Dienstschluss jeden Tag, danach ging's heim zu seiner Frau. Geheimnisvolles Stöhnen, Drang aus Labyrinthen. Ich fühlte nichts Normales, Kraft von vorne und von hinten. Warum? Das heißt schon Lust. Wir wollen es jetzt. Ein Name interessiert doch nicht. Wir ziehen uns aus, was sind wir schön? Ein Körper reicht allein im Licht. Wir sehnen uns nach Sinnlichkeit. Die Hölle fällt Vergangenheit aus Lust. Noch unerfahren, aber
süß, hab ich mit ihm doch rumgespielt. Fürs erste Mal war's eh ganz gut. Ist doch gleich, ob er was fühlt. Warum? Der alte Mann, er gibt mir Geld und pack ich erst zum ersten Mal. Ich wollte mehr und nehm ihn aus. Küss ihn, nein, ihm ist's egal. Warum? Lust. Was sehen wir schön? Ich brauche keine Sinnlichkeit. Ich will mich in Vergangenheit aus. Bestimmtes. Wusste aber gar nicht was. Mittlerweile weiß ich auch, dass man nicht danach suchen soll. Unverhofft kommt oft. Ist aber totaler Quatsch. Es ist doch immer wieder dasselbe. Man lernt jemanden kennen, man denkt, das ist jetzt der Richtige und man hofft und hofft und hofft. Und dann stellt sich raus, er ist ein Scheißkerl. Verhofft ist oft. Also, Scheißkerl hat schon auch seine Reize. So was Leidenschaftliches, Starkes, fast animalisch-primitives. Ein Scheißkerl ist halt nichts für tiefere Gefühle. Oder höhere Gespräche. Und die Momente, in denen dir heiß wird, sind selten und du frierst immer öfter eisig allein und irgendwann stehst du dann da wie ein blöder Eisbecher und weit und breit niemand, der an dir schleppen will. Die Sonnenblume scheint nicht mehr, verblühte Strahlen lang schon her. Ich werf mit Steinen nach gebrochenem Glas, trauere den Mann, was ich nie besaß. Dann bin ich froh, weil ich spür, ich bin wach. Dann bin ich lebendig zum Stern, zu schwach. Nur Leben lässt fühlen deine endlose Nacht, heute Nacht. Ich habe mich erledigt, damit auch mich selbst zu fühlen und zu spüren. Begonnen damit habe ich schon vor langer Zeit. Und als ich bei den Recherchen für dieses Programm mein Pfarrkirchener Tagebuch wieder entdeckte, ist mir ein Eintrag aufgefallen, der heute... Ja, es gibt keine Tagebücher für Burschen in Pfarrkirchen. Also, das war alles besser. Mir ist ein Eintrag aufgefallen, der heute, fast 10 Jahre später, noch genauso für mich gilt. Unter der Überschrift Selbsterkenntnis ist der erste Weg zur Verstellung. Ich suche die Einsamkeit, weil ich ausschließlich nur mir selbst vertraue. Ich will nicht allein sein, wenn die Welt mich ignoriert. Dann verliere ich mich, bade in Selbstmitleid, ertrinke darin. Angewiesen auf Bestätigung, abgewiesen, weil geschwiegen. Kein Glück, kein Mut, kein Versuch. Versucht mich wer? Wie oft zeige ich mein wahres Gesicht und verstecke mich doch nur hinter einem blinden Spiegel. Spieglein, Spieglein an der Wand, wie bleibe ich nur unerkannt? Nur manchmal stehe ich in Scherben meines eigenen gläsernen Korsetts und weine Wolkenblut. Die Sonnenblume scheint nicht mehr, verblüht die Strahlen lang schon her. Ich werf mit Steinen nach gebrochenem Glas, trauere demnach, was ich nie besaß. Dann bin ich froh, weil ich spür, ich bin wach. Dann bin ich lebendig zum Sterben zu schwach. Nur Leben lässt füllen deine endlose Nacht, heute Nacht. Und noch einen Eintrag möchte ich heute vorlesen. Und das möchte ich nochmal der alten Queen widmen. Die hat irgendwie letztes Jahr 500-jähriges Thronjubiläum oder so gefeiert. Ich habe das damals 1991 geschrieben, nach kurz meinem 14. Geburtstag. Und es heißt Prinz William. Mein neuer Freund heißt William. Genau der vom englischen Hof. Wir verstehen uns wirklich blendend und hatten noch nie Zoff. Wenn sein Papa bei Camilla schläft, haben wir das ganze Haus. Wenn die Queen uns auf die Nerven geht, schmeißt Will sie einfach raus. Was Königskinder nachts so treiben, das weiß ich jetzt aus eigener Hand. Wenn wir uns aneinander reiben, raubt er mir den Verstand. Zum Tee geht's oft zu seinem Bruder, im Internat ist nicht so nett, doch gibt's dort eine geile Sau, mit der teilt Harry gern sein Bett. Ich stehe so auf Wills Lächeln, das hat er von Mama, genau wie seine Augen, nur die Ohren sind vom Papa. Wenn's auch noch keiner wissen darf, er liebt mich und ich ihn. Und wenn er erstmal König ist, werd ich zur Englands Königin. Doch die Sonnenblume scheint nicht mehr, verblühte Strahlen lang schon her. Ich werf mit Steinen
nach gebrochenem Glas. Trauer dem nach, was ich nie besaß. Dann bin ich froh, weil ich spür, ich bin wach. Dann bin ich lebendig zum Sterben zu schwach. Nur Leben lässt fühlen deine endlose Nacht. Heute Nacht, die Sonnenblume scheint nicht mehr. Verblühte Strahlen lang schon her. Ich werf mit Steinen nach gebrochenem Glas. Trauere dem nach, was ich nie besaß. Dann bin ich froh, weil ich spür, ich bin wach. Dann bin ich lebendig zum Sterben zu schwach. Nur Leben lässt fühlen deine endlose Nacht. Heute Nacht. Aber es im Land war ich oft mal knapp davor durchzudrehen. Und das hatte damals noch gar nichts mit unerfüllter Liebe zu Königskindern oder Scheißkerlen zu tun. Meinen Verstand verlieren, ja. Meine Unschuld niemals. Es war diese generelle Aussichtslosigkeit. Was bin ich? Warum bin ich das? Was ist das? Gibt's das überhaupt? Gibt's nie? Eltern und Lehrer waren natürlich überfordert. Oder besser gesagt, waren natürlich und deshalb überfordert. Mit diesem Bomb-Absatz jeder verkirchener Norm. Dabei dachte ich bei meiner Mutter ja noch, sie würde sich freuen. Als ich ihr nämlich damals berichtete, sie würde mich niemals an eine andere Frau verlieren, meinte sie. Und ich war mir so sicher, es sei ein Freudentränen. Inzwischen frage ich mich auch, ob man aus Freude wirklich 4 Tage weinen kann. Trotz alledem habe ich für jemanden aus meiner Heimat auch einmal ein Lied geschrieben. Denn neben Blumenkohlkopf-Dauergewählt, frisierten, rasentrimmenden Hausfrauen, neben anständig tüchtigen, leicht übergewichtigen Halbtagsbeamtinnen beim Arbeitsamt und neben modisch blondiert, gut riechenden Verkäuferinnen in der Filiale von Fesch und Pfundig, gab es im Verkirchen eine Beschäftigungsmöglichkeit für Frauen mit Aufstiegschance. Denn im Verkirchen gab es einen Puff. Club 69 hieß der, und vor ein paar Jahren fiel der dann mal einem Brandanschlag zum Opfer, und was die Männer jetzt zu treiben und vor allem mit wem am Ende, mit eigenen Frauen, man will es gar nicht wissen. Jedenfalls stand bei uns in der Straße immer eine recht auffällig gekleidete, nicht mehr ganz junge Dame rum, und ich fand die ganz klasse, so mit ihren roten Haaren. Mir war aber sehr schnell klar, dass man so eine nicht klasse zu finden hatte. So one. Na was für ein. Frag nicht so dumm, wo kämen wir denn da hin? Auch als sie dann eines Tages nicht mehr da stand und auch nie wieder auftauchen sollte, fragte man nicht lange dumm rum. Gut, weiter die Schlampen. Aus den Augen. Ohne Sinn. Wahrscheinlich ist ein AIDS gestorben. Selber schuld. Bitte nicht mitschunkeln. Die Sonne ist verschwunden. Schön langsam wird's Zeit. Lieber auch mehr bereit. Bald kämen schon Kunden. Ihr riecht mit so noch Schichter. Schnaps macht mir Mut. Wie wir Blut, schon steh im Rotlicht, das erste Auto gebeut. Ahorsamer auch, glatzen dicker Bauch, Tatsache ist erzeugt. Zurück an meine Ecken nach 2, 3 Stunden, unten ganz wund, wird schon die Fahrräger. Holla, Lea, holla, ja, holla. Schau mal, ich halt's aus, ich bin jung. Ein paar Wunden flacher, komm wieder nach Haus. Kotz mir erstmal aus, war ich zuvor wacher. Komm zu mir irgendwo, na doch, recht klar. Wo bin ich? Ah ja, noch immer am Klo. Ich mach sauber dann mich, nimm ein Bad, fühl's heiß. Ungesund, ich weiß, aber recht viel Schaum ist so schön. Langsam unter, das Licht wird bunter und ich bleib ein müder. Keine Kraft mehr zum Luft holen, ich schlaf langsam ein. Jetzt ist gleich vorbei, mein Leben ist schon lang stund. Die Sonne ist verschwunden, schön langsam wird's Zeit. Ich mach mir bereit, nie mehr Stundenwunden. Doch im Himmel ist kalt und der Herrgott, der auch. Glatzen dicker Bauch, Tatsache ist erzeugt. Holla, holla.
gleichwohl man sich in der nächsten Zeit in Pfarrkirchen auch aufhielt. Die Männer waren auch völlig verschwiegen und die Damen hatten nur ein Thema. Ja, ich hab da nicht so richtig kennt, gell? Damit so einer mag man ja auch nichts zum Tor haben, gell? Ja, mei, sie war ja schon irgendwo ein Mensch, gell? Aber feiert ganz andere als wir mir, ja. Na. Die anstrengendste Art der Fortbewegung, sagte meine Oma schon immer, die anstrengendste Art der Fortbewegung ist das in sich gehen. Und ich konnte auch nicht in mich gehen, weil über mich kam gerade die Schulzeit und dann kam Tschernobyl oder es passierte, aber was genau da passierte, habe ich damals nicht mitgekriegt, weil das braucht der Bub ja noch gar nicht wissen. Und eigentlich weiß es der Bub bis heute nicht und vielleicht ist es auch wirklich besser so. In der Schule war es ganz schön. Nur nach ein paar Jahren bekam ich da mal einen Verweis, weil ich nämlich meinen Religionslehrer danach fragte, was wohl wäre, wenn Jesus jetzt ein paar Jahre später gelebt hätte und jetzt nicht am Kreuze hingerichtet worden wäre, sondern beispielsweise auf dem elektrischen Stuhl oder mit einer Giftspritze. Hätten wir dann anstatt eines hölzernen Kruzifixes an der Wand dort einen kleinen elektrischen Stuhl oder eine kleine Giftspritze um den Hals hängen? Solche Fragen sollte man in Bayern nicht stellen. Dass die Burschen in der Reihe hinter mir den ganzen Tag Hakenkreuzworträtsel lösten, interessierte niemanden. Augen zu und durchdrehen. Das Korn Gott gibt, probier's, es ist ganz leicht. Und unter uns kommt ein Fisch, nur Luft, kein Himmelreich. Stellt's euch den Haufen Leid vor, dann gab es kein Glück mehr, kein Gewinner, kein Verlierer. Stellt euch den Haufen Leid vor, jeder lebt fürs Herz. Jetzt sagt sie, der ist ja narrisch. Vielleicht spielen wir morgen schon zusammen und dann waren wir ja schon zwei. Stell dir vor, komm, kennt gar nichts. Glaub mir, das war ganz gescheit. Dann hätte jeder gleich wohl. Das war schon lange. Piano, Kathi Richter. Schau in den Spiegel, siehst du ein Bettmantanen Masken im Blick. Schau in den Leben, siehst du ein Zimmer bei den Bildern ein Glück. Schau in die Augen, siehst du ein Schimmer bei den Händen im Weg. Schau, denn du siehst nicht, was du nicht willst. Doch schau zurück, schau nach, was war. Trink noch ein Glas, Gott von mir sagt zwei oder drei oder vier. Und morgen ist das alles gar nicht mehr wahr, sowieso nicht mehr wahr. Schau in die
die Sonne, siehst du den Himmel, alle Wolken schon bunt. Schau, schau in das Wasser, siehst du den Schwimmer, langen Wellen im Wind. Schau, schau in die Zukunft, siehst du sie schlimmer, manche Augen sind blind. Schau, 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 denn du siehst nicht, was du erkennst. Doch schau zurück, schau nach, was kommt. Trink noch ein Glas, kipp von mir Saffron. Denn morgen ist das alles gar nicht mehr wahr. Sowieso nicht mehr wahr. Schau, schau in die Augen, siehst du ein Schimmern, was? Du siehst nichts. Schau, schau, schau. Kann ich nämlich über alles reden. Vor allen Dingen natürlich über mich, aber auch über andere. Nein, auch über andere Männer. Und wie oft fragen wir uns, ob sie die Gedanken und Mühen eigentlich wert sind. Wer weiß das schon. Besonders gebeutelt sind wir nämlich von den Männern, die nicht anrufen. Also jetzt nicht, dass wir die bevorzugen würden, die sich gleich am nächsten Tag melden und dann im Viertelstundentag, also die auch nicht. Aber die, die sich gar nicht melden. Und wenn man sich dann selbst überwindet und selbst anruft, nicht mal ein schlechtes Gewissen haben. Und komischerweise gerate ich immer an diese. Und auch letztens war da einer, den ich anrufen musste, aber einfach zu nett und wir waren dann auch weg zusammen und der Abend war dann auch sehr schön. Und ich dachte noch, wenn er sich jetzt keine Fehler mehr erlaubt, dann wird das auch noch eine leckere Nacht. Und dann kam der Kellner zum Abkassieren und er machte keine Anstalten, mich einzuladen. Ich will auch gar nicht eingeladen werden. Aber er soll zumindest den Versuch unternehmen, dass ich sehe, er weiß, was sich gehört. Aber nicht mal das. Da dachte ich mir, dieser Wichser, dieses kleine Arschloch, dieser Scheißkleid bei mir keine Chance mehr. Mit so einem bin ich fertig, der ist bei mir unten durch. Etwas später war dann sowas von unten durch bei mir. Als ich am nächsten Morgen aufgewacht bin, war ich was kurz vor neun und ich war kurz vor verliebt. Und ich wollte ihm das irgendwie mitteilen, obwohl ich weiß, man soll ja nach einer Nacht schon nicht von Gefühlen sprechen, aber ich wollte es einfach. Und ich rollte mich auf ihm, schaute ihm tief in die Augen und da meint er, es liegt ja nicht an dir, aber ich muss mich in der nächsten Zeit einfach vermehrt meiner Karriere widmen und will nichts anfangen, was ich nicht beenden kann. Es ist besser, wir sehen uns nicht mehr. Okay, also ich kann mit so einer Situation leben, das habe ich schon sehr oft erlebt. Bis jetzt war ich immer derjenige, der unten lag, aber egal, ich komme damit zurecht. Ich habe jetzt erstmal stock und steif, ich war wieder von ihm runtergerollt und habe dann ganz gefasst gemeint, dann ist es aber auch besser, du gehst jetzt. Er hat mich dann darauf aufmerksam gemacht, dass wir bei ihm sind. Und ich habe dann meine Sachen gepackt und war auch schon weg. Ein knappes Jahr später, ich hatte den, nennen wir ihn mal XY, schon ziemlich erfolgreich verdrängt, obwohl ich immer wieder die diversen Medien entnehmen durfte, dass er mittlerweile Karriere gemacht hatte, war ich bei einer Premiere in der Burg dabei. Also im Publikum. Und die Premierenfeier im Anschluss an diese Premiere war dann auch sehr schön. Es gab unendlich viel Freibier und unhöflich wenig zu essen. Und nach ein paar Stunden gab es dann kein Freibier mehr und immer noch nichts zu essen. Und mein Zustand war dementsprechend. Ich wollte nur noch weg von dort, nicht aber ohne vorher noch jeden anwesenden Burgschauspieler nach seiner sexuellen Orientierung befragt zu haben. Das Ergebnis war interessant. Ein Drittel meinte nämlich, sie seien in Begleitung von Freundin / Frau anwesend, würden sich aber gerne ein andermal mit mir treffen. Ein weiteres Drittel wollte sofort in einer Loge verschwinden, was ich aber ablehnen musste, weil mich noch nie was interessiert hat, was da einfach zu bekommen war. Und das letzte Drittel bestand aus Typen wie Klaus-Maria Brandauer und Heinz Zuber. Und dafür war ich einfach noch nicht besoffen genug. Also nach Hause. Vom 1. in den 3. in Wien brauchte ich 3 Stunden. Die Frischluft hat mir anscheinend nicht sonderlich gut getan. Aber zu Hause angekommen war ich zumindest voll von Tatendrang und voll von Mut und dachte mir, jetzt rufe ich den XY an und frage ihn, wo er doch Karriere gemacht hat. Könnte er fortsetzen, was er damals begonnen hat. Gesagt, getan, ich wähle seine Nummer, es klingelt auch ziemlich lange. Und irgendwann geht dann eine Dame ans Telefon. Frage sie, ob ich bitte den XY sprechen könnte. Da man sieht, wer das Wochenende verreist, was ist denn um alles in der Welt am Sonntag, morgen um 6:30 von ihm wollen. Habe ich ja die ganze Geschichte erzählt von wegen, er hat mich damals nicht angerufen, dann habe ich ihn angerufen, dann waren wir zusammen weg und dann habe ich ihn eingeladen, aber dann war er trotzdem um durch, am nächsten Morgen war ich kurz verblieben, weil ich habe selber eine Karriere machen wollte, jetzt hat er Karriere gemacht, jetzt hat er in der Burg und in der Burgschauspieler war schwul, aber keiner wollte mich, jetzt bin ich raus, ich dachte, ich bin alles, weil er begonnen hat. Schweigen am anderen Ende der Leitung. Dann wieder die Stimme der Frau. Mein Mann ist schwul. Ich habe sie dann noch gebeten, sie möge ihm doch bitte ausrichten, er möge mich bei Gelegenheit mal anrufen. Was er bis zum heutigen Tage natürlich nicht getan hat. Und das ist es, was ich eigentlich sagen wollte.
Ich hasse Männer, die nicht anrufen. Und noch was habe ich von einer Frau. Also nicht nur die Gespräche. Ein wunderbares Gedicht von der Grazer Dichterin und Autorin Eva Kunschner. Zwiegespräch mit mir. Kann ich leben ohne euch? Kann ich leben ohne dich? Kann ich leben ohne mich? Euch kann leben ohne ich. Dich kann leben ohne ich. Mich kann leben ohne ich. Ohne kann ich leben euch, ohne kann ich leben dich. Ohne kann ich leben mich. Nicht. Leben kann ich ohne euch, leben kann ich ohne dich. Leben kann ich ohne dich, ohne mich nicht. Leben will ich aber nicht ohne euch, ohne dich. Aber immer mit mir. Der Tango meines Lebens. Du weißt, du musst es wagen. Steh auf, ergreif das Wort. Du hast doch was zu sagen, hier kommst du nicht mehr fort. Du weißt, du bist der Nächste, mitgefangen, mit dabei. Und bist auch du der Schwächste, macht Reden seelenfrei. Hass und blinde Wut kann man leicht übersehen. Trifft es andere gut, dann werde ich sie überstehen. Wir sind das Maß aller Dinge, das wissen wir doch längst. Wir sind das Maß aller Dinge, vermessen, doch ernst. Wir sind das Maß aller Dinge, das wissen wir längst. Doch wissen wir nicht, die Dinge sind ernst. Du sagst, du willst nur leben, doch das gleicht aus der Bahn. Im Spiel von Tod und Leben sitzt du im falschen Kahn. Der leise Wind wird kälter, schau hin, du siehst ins Schwarz. Der jüngste Tag wird älter, der kalte Wind ist hart. Siehst du was? Dann hör nicht hin. Und hörst du es doch? Dann stell dich stumm und wirst beim Reden du erwischt. Sei schlau und mach auf dumm. Wir sind das Maß aller Dinge, das wissen wir doch längst. Wir sind das Maß aller Dinge, vermessen, doch ernst. Wir sind das Maß aller Dinge, das wissen wir längst. Doch wissen und blinde Wut kann man leicht übersehen. Trefft es andere gut, dann werd ich's überstehen. Wir sind das Maß aller Dinge. Vermessen, doch ernst. Ihr seid das Maß aller Dinge, das wisst ihr doch. Doch wissen wir nicht. Die Dinge sind ernst. Ist alles friedlich, weil
Träume in uns blühen, weil tausend Kerzen heller glühen. Zur stillen Nacht ist jeder lieb, doch ich kann's nicht mehr sehen. Zur stillen Nacht sind wir so heilig, wir machen das ganze Jahr nur gut, darum hat keiner von uns Mut. Zur stillen Nacht wird uns so heiß, kalt für immer bleibt mein Blut. Stille, stille Nacht. Stille, stille Nacht, stille Nacht, stille, stille Nacht, stille, stille Nacht, stille, stille Nacht, stille Nacht, stille, stille Nacht. Ich schließ meine Augen, werde nie mehr sehen. Mich gibt's nicht mehr, so lieg ich vor euch, schaut mich nur an, Blicke haben zu oft nur weh getan. Stille, stille Nacht, stille, stille Nacht. Besser, alles ehrlicher, also so grundsätzlich. Ganz bestimmt. Sicher. Ansichtskarten schreibe ich nicht mehr. Auf dich warten werde ich niemals mehr. Die Leute treffen, die ich nicht mal mag. Sex mit Steffen zum Beispiel, der macht viel zu schnell schlapp. Heteropornos, huch, wie vulgär. Urlaub am Chiemsee, lieber Mittelmeer. Sparsam leben will ich auch nicht mehr. Autogramme geben und niemand kommt her. Sehnsucht haben ist doch ziemlich blöd. Endlose Abende vereinsamt und öd. Liebeskummer vergess ich ganz schnell. Und deine Nummer merk ich mir nur eventuell. Doch kommt's drauf an, sag ich selten nein. Kommt's wirklich drauf an, werd ich ganz oft ganz klein. Was will man nicht? Was macht man doch? Was will ich noch? Was mach ich nicht? Du siehst noch kein Ufer, schon an Land mit einem Bein. Schwimm oben, sag mal nein, sag mal nein. Herzschmerz vom Geist.
gaukeln, mach ich nicht mehr. Den Typen verschaukeln, höchstens nach dem Verkehr. Ach, so viele Frauen finden mich recht witzig. Doch ich finde nun mal halt Männer leucht spritzig. Und verlassen werden will ich auch nicht mehr. Ja, einfach so wie eine heiße Kartoffel fallen gelassen werden. Nie mehr. Doch kommt's drauf an, sei ich selten ein. Kommt's wirklich drauf an, werde ich ganz oft ganz klein. Was will man nicht? Was macht man doch? Was will ich noch? Was mach ich nicht? Du siehst noch kein Ufer, schon an Land mit einem Bein. Schwimm oben, sag mal nein, sag mal nein. Immer dasselbe mach ich nicht mehr mit. Besorg mir zwei neue, hab Spaß auch zu dritt. Nach Blicken haschen will ich nicht müssen. Nach dem Ficken waschen, och nee. Küssen. Ich kenn dich zwar nicht, doch ich vertrau dir so sehr. Seine Hose war schön voll, sein Kopf zwar schön, doch leider leer. Doch kommt's drauf an, sei ich selten nein. Kommt's wirklich drauf an, werd ich ganz oft ganz klein. Was will man nicht, was macht man doch? Was will ich noch, was mach ich nicht? Du siehst noch kein Ufer, schon an Land mit einem Bein. Schwimm oben, sag mal nein, sag mal nein. Sag mal nein, sag mal nein, sag mal nein, sag mal. Bitte Zivildienst, wozu Militär? Ey, Lucy ist grinst. Warte mal, Kat, warte mal. Sag mal, hast du Lust? Kommst du nachher? Und er sagt nicht nein. Dabei ist das mit dem Flirten ja ein Thema für sich. Ich kann es eigentlich gar nicht wirklich. Dabei habe ich es von der Pike auf gelernt. Aus der Jugend- und Kinderzeitschrift Nummer 1. Der Bravo. Damals in Parkirchen gab es die Bravo ja noch nicht im Farbfernsehen. Da musste man noch handgeschriebene und vor allem anonyme Briefe ans Dr. Sommerteam schicken. Liebes Dr. Sommerteam, ich habe mit einem Jungen aus meiner Fußballmannschaft onaniert. Bin ich homosexuell? Sebastian, 14. Heute schickt der Teenager sich einfach ein E-Mail an Annie von der Mailglocke und Margit vom Dr. Sommerteam eine charmante Mischung aus Barbara Stöckel und Susanne Ries-Passer. Antwortet absolut live und genauso professionell. Lieber Sebastian, es ist völlig normal für Jungs in deinem Alter, gleichgeschlechtliche Erfahrungen zu sammeln. Du musst keine Angst haben. Du bist deswegen noch lange nicht schwul. Völlig normal für Jungs in deinem Alter. Ich wollte eigentlich erzählt haben, wie mir die Bravo das Flirten beigebracht. Oder vielleicht war das auch Bravo gehört, das weiß ich nicht mehr so genau. Unter der Überschrift, wie angle ich mir meinen Traumboy? Der sichere Weg zum sicheren Sex oder sowas in der Art. Und vielleicht teste ich das nochmal hier vorne, das hat ja vorhin schon ganz angebracht. Also so, es geht auch ganz schön. Also Schritt Nummer 1 war die Zeigefinger kreisen um die Brustwarzen. Das war wahrscheinlich Bravo Girl, aber ist ja wurscht. Also Schritt Nummer 2 war, der Kopf senkt sich. Und der Mund öffnet sich ein Stück und die Zunge spielt verliebt auf der Lippe. Und die Augenbrauen ziehen rhythmisch nach oben. Ja, spätestens jetzt habe ich ihn. Nein, ich habe das ja damals auch in Parkirchen direkt ausprobiert. Und wurde auch von einem Jungen angesprochen. Auf dem Faschingsball der Landjugend. Nur, während ich schon im pantomimischen Oralverkehr vertieft war, hat er mich nur gefragt, sag mal, hast du noch was übrig von dem Gras? Komm, lass uns zusammen was rauchen. Danke, Bravo. Schaut sich gerne an, manche erwarten meinen Blick, umsonst auch ich bin nur ein Mann. Jeder Mund setzt sich nach Lippen, jede Zunge braucht den Kuss und hat eine schlechte Art und ist mit Küssen früher Schluss. In der Disco sprechen Hände mehr als manches schöne Wort und nach Wind durch Tanz der Zeit gehe ich auch länger mal nicht fort. Wenn meine Lust dann wieder hochkommt und es spricht mich keiner an, mach ich den ersten Schritt, dazu bin ich ein Mann.
Männer sind mal kalt, mal heiß. Verknalltes Feuer, verdammtes Eis. Doch ich bin nur ein Mann, den ich manchmal nicht verstehen kann. Viele Männer haben Ängste und Komplexe ohne Zahl. Suchen die dann mal was Festes, treffen sie die falsche Wahl. Manche kalten sich nach Typen, die mit Muskeln ihn verführen. Oder bekommt dann meistens solche, die ihn sanft und sacht berühren. Die Krawatte von da hinten glotzt mich an, ich schau zurück. Plötzlich steht er vor mir, sagt, komm mit zu mir auf einen Fick. Wer's gedacht, dass das passiert, das sah man den nun echt nicht an. Ich geh mit ihm, was soll's, dazu bin ich ein Mann. Männer sind mal kalt, mal heiß. Verdammtes Eis, auch ich bin nur ein Mann, den ich manchmal nicht verstehen kann. Letzte Nacht zu viel gesoffen, ohne Grund, wer will, der kann. Fremde Hände reichen meinem Körper dann von Mann zu Mann. Meine Lust geht niemals schlafen, viel zu gern geht sie ins Bett. Mal alleine, mal mit Kerlen, die Krawatte war ganz nett. Jeder Schwanz braucht Zärtlichkeiten, jeder Hand packt gerne zu. Am Tag am Mann im Park spazieren, nachts findet er dort keine Ruhe. Noch bin ich jung, noch bin ich geil, sitzen werde ich irgendwann. Bis dann mach ich, was ich will, dazu bin ich ein Mann. Nur Männer. Verdammtes Eis. Männer brauchen Verkehr. Ist ein Warmduscher ein Weichei oder nur ein Mann mit Hirn? Darf ein Softie auch mal hart sein oder ein Macho mal verlieren? Ist ein nach dem Pinkeln Wascher kein richtiger Mann und ein Typ, der nach dem Sex gleich schläft, ein Mann, der zuhören kann. Wenn ich's wüsste, würde ich sagen, bitte, ihr müsst mir vertrauen. Nur die Moral von der Geschichte ist, Männer sind halt keine Frau. Dankeschön. Was kommt? Ein weiteres Kapitel. Bei In der Bravo damals gab es ja auch diese wunderbare Rubrik Mein erstes Mal. Und ich fand das immer höllisch interessant, zumal ich das ja nie so erlebt haben sollte, mochte, konnte, durfte, was auch immer. Ich frage mich nur, ob das mittlerweile auch schon politisch korrigiert wurde, diese kleine Rubrik hier in der Bravo, weil ich hätte da auch eine Geschichte und ich würde die da schon zur Verfügung stellen. In der Not sogar im Rennbahn-Express. Also, gibt es den überhaupt noch? Keine. Oder dem Starmania-Magazin oder so. Liebes Tagebuch. Heute ist Mittwoch, der 23. April 1993. Er sitzt gerade auf seinem Bett, Garfield-Bettwäsche, und denkt an ihn. Er vermisst ihn. Ein komisches Gefühl. Sein Herz schlägt, sein 15 Jahre altes Herz schlägt. Auf einmal. Endlich. Er legt sich auf den Boden und starrt zur Decke. Von dort oben kann er sich sehen, träumend. Nur so dahin träumend. Alles so verschwommen. Endlich buttermesserscharf. Heute Morgen redeten sie miteinander. Er redete mit ihm. Um 11.20 Uhr. Alle haben ihn gesehen. Ein Männergespräch. Sein Männergespräch. Ganz anders als sonst. Anders. Anders als die anderen. Nicht das erste Mal anders, aber das erste Mal nicht allein. Das erste Mal. Er freut sich auf morgen. Schnell schlafen. Aber wenn er heute noch anruft, vielleicht lieber wach bleiben. Ach, er traut sich eh nicht. Bestimmt ist er zu stolz. Männer. So kindisch. Auf einmal so erwachsen. Gute Nacht. Ob er von ihm träumen wird? Denn ein Geheimnis hat gebrannt. Kein Wecker, er war schon vorher wach. 15 Jahre lang morgens müde, heute wach, ausgeschlafen, ausgeträumt. Zähne putzen, frisches Handtuch, Spiegelbild, Nivea von Mama. Hübsch, er auch.
Beim Frühstück schweigt er, was sollte er sagen? Auf dem Weg zur Schule alles wie immer, nichts wie sonst. Müde Kinder, launige Erwachsene und Hunde, keuchende Autos und alte, vollgestopfte Busse, schwitzende Radler mit Hosenklammern. Die nervige Bäckerin heute nett, drei Brezen, plötzlich Schule, Religion, Thema Liebe. In seinem Schulbuch steht, respektiere ich die gottgewollte Ordnung auch gegenüber dem eigenen Geschlecht. Auch? Ausschließlich? Was wollte Gott denn? Egal, er hat ihn nicht gesehen. Vielleicht war er schon in seiner Klasse, bestimmt. Erster Stock, er ist im Erdgeschoss. Physik, Bio, Deutsch. Ach, der Deutschlehrer ist so blöd. Gute Nacht. Ob er gerade an ihn denkt? Mein Geheimnis hat gebrannt. In der kleinen Pause nur Blicke. Augenblicke, aber Blicke. Nach der Schule hat er auf ihn gewartet, endlich. Sie geht zum Stadtplatz. Er saß hier schon oft. Er noch nie. Er sah ihn aber immer aus der Entfernung. Jetzt liegt nichts mehr zwischen ihnen. Nur dieses Knistern, das die ganze Stadt hören könnte. Aber sie denkt nicht dran, auch nicht nach. Aber sie schaut, dass da auch nichts passiert. Er küsst ihn. Er küsst ihn mitten ins Gesicht. Er schaut ihm in die Augen, kam näher und näher. Und jetzt küsst er ihn. Er hält ihn ganz fest. Ferngeräusche, Aufwachen, alles war still, plötzlich Stimmen, Autos, Blicke, Sonne. Er nimmt ihn in seine Hand und sie laufen einfach los. Gärten, Felder, Sonnenblumen, Flachs, Gelb, Wiese, Hand in Hand. Sie legen sich auf den Boden und starren zur Decke. Von dort oben können sie sich sehen. Unten spüren. Träumend. Nur so dahinter. Nein, kein Traum. Zerrissene Wolken ziehen davon. Ihnen wird heiß. Gute Nacht. Auf einmal so erwachsen. Du hattest deine eigene Welt und deine grenzenlose Fantasie. Du hattest Spaß allein mit dir, alle anderen hatten mehr. Jeder hielt dich für verrückt, du wurdest isoliert. Man ließ dich oft allein zurück. Schweige. Solange sagtest du kein Wort. In deiner Angst gespeiste Utopie. Alle anderen waren still. Niemand hörte zu. Jeder hat dich ausgelacht. Du wurdest karikiert. Selber hast du mitgemacht. Schweige. Dein Geheimnis hat gebrannt und deine Sehnsucht laut geweint. Ich lösche dein Geheimnis aus mit der gefüllten Ideologie. Küsse deine Sehnsucht ein, alle anderen sehen uns zu. Jeder neidet uns das Glück, wir werden ignoriert. Wir ziehen lieber uns zurück. Mein Geheimnis hat gebrannt und meine Sehnsucht laut geweint. Ich habe mich in dir erkannt, wie mein Schweigen weiß warnt. Ich habe mich in dir erkannt, nie mehr schweigen bleibst so jung und träumten ja noch von der ewigen Liebe. Mittlerweile weiß ich auch, dass der einzige Unterschied zwischen der ewigen Liebe und einer Laune darin besteht, dass eine Laune länger anhält. Aber mit ganz viel Fantasie waren wir nicht übereinander gemacht und fanden immer wieder einen Umweg zueinander, bis wir uns dann eines Tages doch eingestehen mussten, dass die Sehnsucht nach dem Wunsch wohl größer war, als das tatsächlich Erreichbare. Aber auch diese Angst, wieder allein zu sein, das macht uns verfickt einsam.
wenn ich daraus nur gelernt hätte. Wie oft habe ich das Gleiche wieder und wieder und wieder und wieder erlebt. Wenn Liebe die Antwort sein soll. Wie ist dann bitte schon die Frage? Und wer stellt sie? Da bleibt mir manchmal nichts anderes übrig, als die Sache selbst in die Hand zu nehmen. Und ich beginne mit meinem ganz persönlichen Vorspiel. Lust hab, morgens, mittags, nachts. Ich lebe meine Hände, der Spaß beginnt für mich allein. Ich lerne mich noch mehr kennen, mir täusche ich nichts vor. Ich lebe mich ohne Ende und schlaf nicht vor mir. Doch ich weiß, wo es mir gut tut, nehm ich gern meine. Dann geht's bei mir erst richtig los. Ich probier mich einfach gern aus, denn mich enttäusch ich nicht. Und bin ich mir mal zu prüde, gibt's mehr für meinen Schoß. Nur ich die Sonne, eine Stunde nur für mich. Ich mach's mir mit ner Wonne, wer braucht dazu schon dich? Bei mir scheint nachts die Sonne, eine Stunde nur für mich. Ich mach's mir mit ner Wonne, wer braucht dazu schon dich? Ich zeig gern, was ich kann. Falsche Rücksicht brauch ich nicht. Ich tu mir schlicht und einfach gut. Ich red nicht lang darum herum. Verspielt, versaut und sink. Ich führe mich nicht hinters Licht. Ich vertrau mir absolut. Jetzt alle. Eine Stunde nur für mich. Ich mach's mir mit der Wonne, wer braucht dazu schon mich? Bei mir scheint auf die Sonne, die Stunde gönn ich mir. Ich mach's mir mit der Wonne, bei mir werd ich zum Tier. Ich weiß nicht, das ist eine delikate Nummer, weil das ist ja doch eher was Intimes. Aber eine Strophe kommt noch, da müssen Sie es noch. Also, nehmen Sie sich vielleicht gegenseitig bei der Hand oder so. Nein. Im Flugzeug, Taxi und im Zug, wer hat's noch nie erlebt? Ein netter Körper lacht mich an und meine Hände gehen fremd. Mal ist so geil, zu zweit, zu dritt. In Sympathie vereint, man geht sich schnell ans Hemd, und meine Hände gehen fremd. Doch, zu gern hab ich die Schnauze voll, doch irgendwann ist Schluss. Geh allein ins Bett, zu Liebestreu, und gib mir einen Kuss. Schon dich bei mir. Da.
sich bewiesen. Frauen würden gerne länger. Man erlebt wenigstens bei Onanie keine bösen Überraschungen. Das ist ja vielleicht das Positivste daran. Man hat sich ja gegebenenfalls, beziehungsweise nicht gegebenenfalls, mit dem Gegebenen, beziehungsweise nicht Gegebenen abgefunden. Aber irgendwann will man wieder Körper spüren, beißen, kratzen, lecken, ich weiß nicht was. Und ich komme mir einfach total blöd dabei vor, wenn ich allein im Bett bin und mich selbst beiße. Das ist nicht dasselbe. Und da mache ich mich doch wieder auf die Suche nach dem Richtigen. Und auf dieser Suche nach dem Richtigen habe ich jede Menge Spaß mit dem Falschen. Aber nie auf Dauer. Ich bin gefroren, will nicht weg, komm nicht weg. Ich kann nicht weinen, will nicht weinen, sonst schmelze ich in Tränen dahin. Ich werde ja weinen. Auf der Straße, tiefe Blicke neben mich. Lächeln, ich bin nicht da, nur mit dir. Ich geh einfach weiter, sag nichts, irgendwas. Du weißt, ich seh alles. Doch ich schau nicht hin, einfach nicht hin. In der Disco, viele Augen neben mich. Tanzen, tanz ich nicht mit, nur mit dir. Du verschwindest ins Dunkel wieder mal. Ich tanz einfach weiter. Krieg einfach nichts mit. Krieg nichts mit. Geh jetzt schlafen, kalte Kissen, ohne dich. Träume, ich träum von dir, nur von dir. Ich spür deine Küsse auf anderen Lippen und höre Stimmen. Ich halt's nicht mehr aus. Mach nicht aus. Sitz im Café, du neben mir erzählst was, was. Ich weiß nicht, wo ich heute bin, nur nicht bei dir. Du sprichst einfach weiter, sagst nichts, irgendwas. Ich kann's nicht mehr hören. Warum mach ich nicht Schluss? Einfach Schluss. Ich bin gefroren, will nicht weg, komm nicht weg. Ich kann nicht weinen, will nicht weinen. Sonst schmelze ich in Tränen dahin. Ich werde ja weinen, nur nicht vor ihm. Gefesselt am Seitenseil, wenn du schüttelst, fall ich runter. Du mich rüttelst, werde ich munter. Doch ich fessel mich aufs Neu. Bis ich selber mich befrei, gefesselt am Seitenseil, gefesselt am Seitenseil, gefesselt am Seitenseil. Ich bin gefroren, will nicht weg, komm nicht weg, ich kann nicht weinen, will nicht weinen. Sonst schmelze ich in Tränen dahin, ich werde ja weinen, nur nicht vor ihm. Gefesselt am Seitenseil. Wenn du schüttelst, fall ich runter. Du mich rüttelst, werd ich munter. Doch ich fessel mich aufs Neu, bis ich selber mich befrei. Gefesselt am Seitenseil, gefesselt am Seitenseil. Warum mach ich nicht Schluss? Einfach Schluss. Er sollte halt wissen, was er will und auch, was ich will, ohne dass ich es ihm sagen muss. Daran scheitert es meistens schon. Wir sollten zusammen schweigen können, aber auch reden. Ich habe vielleicht gemerkt, ich rede ganz gern. Und Lachen ist auch ganz wichtig. Es ist einfach einer sein, der mir sein Lachen schenkt, ohne seins dabei ganz zu verlieren. Aber bis jetzt habe ich denjenigen einfach noch nicht getroffen. Der hat mich mir schon gemacht, ohne mir auf die Nerven zu gehen.
Ich habe da letztens einer und der war schon ziemlich perfekt. Und ich träumte sogar schon vom Kauf eines Doppelgrabes. Und dann stellte sich raus, er gehörte zur Familie der Scheißkerl. Gewohnheit macht müde und Hoffnung schläft ein. Ich nehm nichts mehr wahr, noch nicht mal ein Schrei. Du warst doch der Jäger und ich mal das Tier. Als Mörder versagt, gingst du jetzt tot von mir. Die Zeiten ändern sich, du hast mich entstellt. Die Zeiten ändern sich, die Menschen nicht. Blutlust, jetzt bist du leichennackt, mir keine Gefahr, nur noch Vergangenheit und ich seh endlich klar, ich war deine Sehnsucht, mein Wunsch war geboren, hast mich nicht gesucht und dein Leben verloren. Die Angst vor Einsamkeit macht Tote hungrig. Lebensmüder Schauer, keine Trauer. Überall Blut verschmiert, überall. Überall Tod verzehrt, überall. Blutlust, Blutlust. Was bleibt, ist nicht wichtig. Verlier dich in Mündern, die sonst kein anderer besser kennt. Vergiss dich in Körpern, dein liebensamt Blut. Nur Liebe ist durstig, nach Freude oder Wut. Die Sucht macht uns maßlos, das Leben ist so kurz. Du wirst doch nicht umgebracht, bleib noch eine Nacht. Blutskuss, Blutsrausch. Ich will keine Wahrheit, will nur deine Haut. Ich dring in dich ein, Lügen machen uns vertraut. Zum Sterben geboren, weil Leben betrügt. Machst du mich nur glücklich, weil gerade kein anderer besser lügt? Du wirst dich nicht schämen, wie wär's noch? Die Rache heißt Seelenmord, geh nicht fort. Du öffnest die Augen zur Flucht mit dem Mond. Ich wusste, du wirst gehen, dieses Spiel bin ich gewohnt. Du willst mich besiegen, riskierst nicht mal dein Herz. Ein Kuss noch zur Entwöhnung, mein Mund brennt dabei vor Schmerz. Mein Lachen ist grausam, du tust mir nicht weh. Du weißt, was ich will. Du stirbst viel schneller, bist du still. Lust. Lust. Ich hoffe, ihr habt noch Lust. Lust auf Leben und Liebe. Leben und Sterben. Lust auf Sterben. Lust auf Verlust. Was ist Lust eigentlich? Ein Gefühl? Eine Sehnsucht? Und was passiert, wenn diese Sehnsucht tatsächlich zur Sucht wird? Lust. Blutslust. Überall Herz verschmiert, überall Schmerz verzehrt, überall Blutlust, Blutlust. Geboren im Nebel, kein Ausweg in Sicht. Ich fand ferner Lichter,
die Erleuchtung nur noch nicht. Ein Land ohne Grenzen für mich nur bereit. Ist das nun mein Leben, Mann für Mann von Zeit zu Zeit? Ich träumte von Liebe, der Traum ist verletzt. Die Sucht ist viel zu stark. Komm du ruhig auch noch in mein Bett. Es wird zu unserem Sarg. Nur, wir haben eigentlich nicht wirklich Zugaben vorbereitet. Also zwei. Und auch damit den Blues beginnen will ich, dann geht die Zeit jetzt rein für einen kleinen Blues. Und ich glaube, die Situation kennen wir alle. Wir stehen vor einem Date, einer Familienfeier oder Auftritt. Und schauen vor den Spiegel und entdecken da das unschöne Resultat übermäßiger Talgproduktion im Gesicht. In anderen Worten, einen Pickel. Natürlich noch nicht reif, wir quetschen und drücken aber trotzdem daran, dass es so richtig schöne Zungen ist. Da hilft dann auch kein Abdeckstift. Das ist der, warum steht mir die Pubertät immer noch ins Gesicht geschrieben? Blues. Und der geht so. Über Nacht kommst du zu mir, ganz in Rot trittst du ins Licht. Auf der Nase ohne Stirn, immer mitten im Gesicht. Ich habe alles schon probiert, erst Alkohol, später Urin. Zahnpasten und Prämstetin, jeden blöden Vitamin. Waschstationen, Basisgel, Gesichtswasser und Malapin. Magenware, pH neutral, für sensible Haut, war auch egal. Wäre matologisch. Das Thema Öl war echt frappisch. Der Ware Zusatz zart und mild wird extra für mich abgefüllt. Doch Vulkane, Krater, Berge passieren jeden Morgen. Tausend gelbe Zwerge machen mir echte Sorgen. Ich trinke kaum, ich rauche nicht, hab nur ein einziges Laster, ich. Das wissen Sie wahrscheinlich nach dem Abend, was mein Laster ist. Trink ich davon vielleicht Pickel? Das ist der Warum steht mir die Pubertät immer noch ins Gesicht geschrieben. Blues, das ist der Wann werde ich endlich meine Pickel los? Blues, oh yeah, yeah. Schokolade ist tabu, Party eine ganze Nacht. Ich kann mir echt nichts erlauben, die Rote Armee ergreift die Macht. Gerne vor einem Auftritt, einem Rendezvous oder Geschäftstermin, aber auch vor Familienfeiern bin ich echt nicht anzusehen. Intensiv Creme, sehr empfindsam, zieht schnell ein Hitlage an. Zweimal täglich aufs Gesicht, fürs natürliche Gleichgewicht. Mehr Inhaltung fast ein Drittel, dafür ohne Konservierungsmittel. Leichte Kreise helfen schon bei dieser neuen Emotion. Doch Profitamin B1, 2, 3, nichts hilft, was soll ich bloß noch tun? Ich lebe schon immer Seifenfrei.
vorbei. Ich trinke nicht, ich sauge Staub, ich hab nur ein einziges Laster. Ich krieg ich davon vielleicht Pickel. Das ist der Wahre und steht mir die Pubertät immer noch ins Gesicht geschrieben. Blues, das ist der Wahn, werde ich endlich meine Pickel los. Blues, oh yeah, yeah. Ich ist ein Desaster. Ich möchte noch ein paar Sachen sagen. Das ist normalerweise immer die Stelle im Stück, wo ich mich auf dem Flügel regle. Aber das mache ich heute mal nicht, wir haben da kein Licht und das ist dann irgendwie, das würde nicht gut gehen. Aber ich möchte Sie darauf aufmerksam machen, dass es an der Kasse oder bei mir, wahrscheinlich bei mir eher jetzt dann Programmhefte zum Kaufen gibt mit allen möglichen Texten von mir. Also ich rede ja manchmal ziemlich schnell und Sie auch manchmal ziemlich schnell. Wenn Sie das dann nachlesen wollen, ich würde mich freuen, also wenn Sie einfach verkaufen würden. Und ist sonst noch was zu sagen? Ja. Ich möchte mich bedanken beim Team vom Theatercafé, dass ich hier sein durfte. Es war mir wirklich eine große Freude. Und ich würde auch wiederkommen. Und auch, dass so viele Menschen gekommen sind. Auch beim Publikum möchte ich mich bedanken. Dann bei meiner Pianistin Kathi Richter. Und beim Menschen an der Technik Bernhard. Das steht für Parasite, bleibe bitte fern. I für absolut immun, das wär ich wirklich gern. C wie Clara Ziel, gegen K wie Keim. Schon schreiben wir Pilzecker Pick in einem sinnlosen Reim. E heißt echt eklig, echt mich anzusehen. Und L ist der Leberschaden. Hat jetzt nichts mit Pickel zu tun, ist aber auch nicht schön. Das alles ergibt, das alles ergibt, das alles ergibt, das alles ergibt. Ja, das zweite Lied, das wir noch vorbereitet haben, ist Zulu, ist ein Rausschmeißer. Ich muss einfach so sagen, und ich hoffe natürlich, dass alle schon mitsingen. Ihr kennt das noch alle. Und darum geht es, in dem Lied geht es um einen Menschen. Ich nenne mal meinen Heider. Also jetzt nicht der Nazi und auch nicht der Schleimer. Also nicht persönlich zumindest. Also ich habe ihn so genannt, weil der Heider hat ja auch mal gesagt, er will sich jetzt nicht festlegen, ob er auf Birnen steht oder auf Äpfel. Oh. Obwohl ich in dem Vergleich Birne, Äpfel irgendwie nicht verstanden habe, warum nicht Birne und Banane oder egal. Was war eine kleine Banane. Aber ja, und da habe ich auch jemanden kennengelernt, der mir das Tages auch eröffnet, dass er nach allen Seiten offen ist. Und eines Tages war es dann auch soweit, er war weg. Jehova moin, ein Bursch kommt. Der hat mich immer geholt. Kein Telefon, kein Brief mehr. Am Adel hat man Stuhl. Da bin ich aus, an meines Land, wo's kleine Kirchen steht. Maria Hüb, so hab ich gesagt, du weißt, was mein Geld. Patrona. Über'm Sternzelt breite deinen Mantel aus, weil über unser Land und jedem euch Sorgen hoch und wir die Hoffnung finden. Patrona Bavaria, nimm mich an deiner Hand. Auf Ohr, Neues, mir anders wollen.
Und die Jungfrau stand vor mir. Am liebsten war ich leider voll. Aber sie hat gesagt, hey, bleib hier. Die Zeiten gehen heute mit der Zeit. Hat sie gesagt, die gute Frau. Und heißt doch, haben sie es ja nicht grad leicht. Aber in meiner Ruhe, guck schau. Mein Sohn, der war ja damals schon nicht gerade der Typ fürs Fest mit Binden. Aber wenn der damals schon zwei Fee zusammengebracht hat, wärst du hier doch ein Ohrenfink. Patrona Maria, für mich und unser Land.